Bar Nibsy Hobble. Mikawa Zigo Zakabadig, huh? Bepto Gonish. Fin Plots Tukalisi. Ya. Ozo ma happy hour. Msik sef tot yasho happy hour. Wondenik. Zavamajig. Arktab. Vuitsi antu. Mahar. How about that, baby? Band umbenennen. Nein. Daan mer gleich e bissel jammen, gell? Viva Yelpsaclu. Ja, sag mal, dieses Telefon. Wie kann ich da anigehn, ha? Moment. Weg damit. Jetzt werd ich mal. Was tut der? Verängstigen. Oh Gott, was treibt der? Der Mikey treibt Unfug. Oh Gott, eine Atombombe. Ja, pass auf. Der versenkt den ganzen Pool. Leg einmal. Sag einmal, Baby. Du bist e bissel falsch am Platz, tät ich sagen. Schon überall stehen. Das ist wahnsinnig. Ja, pass auf. Ich muss eh ins Bett. Runter vom Wasser, ein ins Bett. Hey, so, die Barbara schön. Halber nackert. Und so putzig schön. So mal. Fräulein Carla, die holt schön. Oh Gott, was ist denn da los? Schön, ein Bug. Der hat die Vorsicht. Sie schwimmt da durch den Rasen. Ja, sag mal, bin ich blöd. Jeder normale Sim kann gehen, gell? Aber sie muss schwimmen. Wahrscheinlich stürzt da irgendwas ab, oder? Tät ich meinen. Ja, so mal kann sowas sein. Ja, bin ich deppert, schön. Ja, möcht ich bis zum Bett schwimmen, oder was? Bonnie Wop. Happy Hour ist vorbei, ja gut. Sag mal, Uschi, mach du mal wieder da aus dem Boden rauskommen. Wie schaut denn aus? Ja, pass auf. Wir lösen das Problem, ha? Gottes Willen, was tu ich jetzt? Wie krieg ich die aus dem Boden raus? Ich mein, so ein Problem hat man normal nicht, oder? Normalerweise. Ja, die wundern sich alle. Mich wundert nix mehr. Bitte, sag das. Oder nix. Jetzt mal, bist du deppert. Jetzt schwimmt die da drin rum. Ja, ich seh schon. Also jetzt. Gottes Willen, hätt ich gemeint, mir stürzt das ganze Game ab. Ja, geh weiter, Mikey, wie kommt denn der daher? Der James Braddock. Nein. Da, die Kriegsveteran. Der Mikey, pass auf. Den schicken wir mal zum Abnehmen. Der kommt da her, schön. Was ist denn da los? Totenstille. Ja, hier, eck aa do schön. Oh Gott. Der hat schon wieder mal einen Kurzen gekriegt. So, mein Hubertus, magst du einmal heimgehen, ha? Das Kneipenkind, der muss einmal heim. Der raucht die ganze Happy Hour kaputt. So, mei muskulöser Vernickung, schön. Er hat den gleichen Ranzen immer noch. Hey, wart einmal. Mikey? Da muss man telefonieren. Und zwar brauchen wir, Moment, einen Dienst. Avanat, Toodalok. Guck mal, wie schaut denn aus? Ich brauch einen Handwerker. Afipsi, Habas Dula Nork. Ja gut, er sollte bald da sein, gell? Kochen perfektionieren. So, mer hat noch ein Bier, ha? Hat nimmer, gell? Aber so, mal ein Krokodil. Wo krieg ich das her? Da, wir fahren mit da in die. Ein Krokodil. Paprika. Scheißdreck. So, was gibt denn da schon? Steine. Pass auf. Die da mal einsammeln. Da finde ich wieder irgendwelche Edelsteine, gell? Was haben wir die vermisst? Das glaub ich nicht. Der Mikey hat ja gerade alles weggefressen. Was ist das? Staudenlein. Nehmen wir mit. So, wir sind durch. Was gibt da? Wo ist er her? Pass auf. Da haben wir ein bisschen angeln, gell? Krokodile haben wir keine da. Ich mein, das läuft ja nicht alltäglich über den Weg, oder? Normalerweise. Pass auf, sie dort angeln. Da, du näher. Hört noch nicht daheim. Ja, so, bist du wahnsinnig. Ab nach Hause. Der sperrt die ganze Kneipe in Grund und Boden, gell? Einen Gig spielen. Und der Kerl funktioniert wieder, oder? Fürs Erste. Wer ist das? Der Thorsten Morrison. Oh. Ein Verwandter von Jimmy Morrison. Ja, pass auf, der geht do. Pass auf, er kannt emol des Ding weghauen do. Dieses Tentakel. Des tanzt mir auf der Nasen rum. Vorsicht, Bombe! Die Bombe im Garten. So, gut. Des hammer grad do, des war von mei Lampen, gell? Der Wahnsinnige. Meine Lampe is im Arsch, die hat er weggeschossen. Ja, pass auf, er schloft immer noch, gell? So, emol. Er hat Hunger. Moment. Makkaroni mit Käse. Und danach muss er noch aufs Klo, pass auf. Aufs Klo und dann dringend ins Bett. Komm, nee, haut ihn um. Fingerfood, nein. Gibt's halt nix. So, mit der Edgardo, wie alt is der? Der Balken is voll, gell? Oh, schau, des do. Die Carla wird in 2 Tagen zur Seniorin, Alter. Der Mike in 9 Tagen. Ja, pass auf. Wenn er aufsteht, oh Gott, der muss schon wieder essen. Ach so, mei. Der frisst mich arm. Irgendwann wird er die Katz anfressen. Ja, pass auf, jetzt ruf ich dann die Pleo, wenn er wach is. Was, minus 1200? Ach so, die Butlerin, gell? Die koscht aa e bissel was. Was sagt er? Alle schlafen. Alle schlafen bis auf die Carla. Die fischt nämlich die ganzen Weiherler. Ein schwarzer Goldfisch. Eine Elritze. Qualität perfekt. Oh. Meteorstein, pass auf. Die hauen mer weiter. Die Blume des Lebens. Was tu mit dir? Aber da gibt's keine Krokodile, gell? Ich schau mal da hinten. Der Adlerhorstteich. Es kann ja sein, dass da hinten Krokodile gibt, oder? Die Blair einladen. Warum? Ach so. Die Blair. So, mir hat die Zeit um 5 in der Früh. Schon, oder? Geht schon mal. Nein, das wird doch nicht. Zurück, Mikey. Do bleiben.